Also, hallo und willkommen bei einem kleinen speziellen Video. Und zwar von mir, Simon 12 kommentiert. Aber ich bin nicht der, der spielt, sondern der, der spielt, ist der BSCler hier im Bild. Er spielt als Syndra. Und zwar ist das ein spezielles Video, weil das das letzte und entscheidende Promo-Game für von Silber 1 auf Gold zu kommen für einen BSCler ist. Wie ihr alle könnt erwarten, ist er natürlich der Beste von unserem Team. Da tut es ein bisschen leiser machen. Und so lang, glaube. Und ja, hier seht ihr das Team, die kann ich dann auch noch besser erklären im Loading Screen. Ein paar Panty Champions hier. Oder sieht man das gar nicht? Nein, ich glaube, das sieht man hier gar nicht. Nein, also, das ist das Matchup. Und wir sehen uns, glaube ich, im Loading Screen. Und jetzt also nach hundertfachen Bugsplats sind wir jetzt endlich hier im Game. Jetzt schon habe ich wieder irgendeinen Bug, wo mein Bildschirm eingefroren ist. Stresst jetzt so langsam. Schon was so. Ey, was ist da los? GG, ich kann nicht aufnehmen. Ich kann nicht mehr um und her und her fahren, sehr toll. Wenigstens. Ja. Also wir fokussieren natürlich den BSC. Leider haben wir alles verpasst. Aber es hat ja noch nicht so schlimm aus, noch nicht so viel Wichtiges ist passiert. Was ich aber kann, ist hier den huren Sound runter tun. Das ist richtig laut. So. Und ja, ich kann meinen Bildschirm nicht frei bewegen, das ist mega mühsam. Ich weiß auch nicht, was das jetzt wieder für ein Problem ist hier mit Fraps. Jedenfalls jetzt da so einen roten Balken um den Bildschirm herum. Was das ist, weiß ich nicht. Aber wir sehen hier den BSCler, wie er schön am Dominieren ist. Also ja, nicht gerade am Dominieren, aber schon mal nicht gerade schlecht dran. Jetzt hat er einen Last-Hit verpasst. Startet ohne Ward. Gegen Lee Sin, ein bisschen riskant, aber der scheint AFK zu sein. Der Gegner Lee Sin. Ja, der Gegner Lee Sin ist AFK. Sehr ein gutes Zeichen für den BSCler. AFK. Troll. Hier Renekton gegen Wukong. Wukong scheint mir da nicht gerade so ein guter Pick zu sein. Und da hat er aber sehr gefailt, unser Renekton. Skarner ist darum auch schon fleissig am Counter. Oh, das stresst mit dem huren Freeze. Was liegt das echt? Kann mir irgendjemand helfen, was das liegt, dass das wieder mein Bildschirm einfriert? Nämlich kein Plan. Wieso der Red nicht? Ah, da ist er zurück. Back in the game, der Lee Sin. Natürlich sehr blöd, dass das gar nicht da nichts hat counterjungelt. Nicht sehr schlau gewesen. Hier der Renekton kassiert auch recht gegen Wukong. Das habe ich jetzt nicht erwartet. Neue Meta, Wukong versus Renekton. Ist jetzt egal hier. Oh, das ist so mühsam. BSCler. Schön am Farmen. Oder so alles das meiste bekommen. Nicht gerade alles. Ist aber 10 behind. Das ist nicht gut. Die wir es da noch richtig richten. Was kauft denn der Lee Sin da? Wow. Longsword. Ja, top. So, jetzt stimmt's. Also, beim Farm ist das Team vom BSC recht behind. Ausser halt der Lee Sin oder DC hatte. Und damit es jetzt so stresst, muss ich jetzt schauen, ob man den huren roten Balken immer noch sieht. In Aufnahme, also bis näher. Longsword. Ja, top. So, jetzt stimmt's. Also, beim Farm ist das Team vom BSC recht behind. Ausser halt der Lee Sin oder DC hatte. Und damit es jetzt so stresst, muss ich jetzt schauen, ob man den huren roten Balken immer noch sieht. In Aufnahme, also bis näher. So, wir sind back und ich konnte so fixen, das mit dem gefreezten Bildschirm. Ich hoffe mal, wir sind etwa am gleichen Ort stehen geblieben. BSCler hier im Farmen. Immer noch recht behind. Botlane ist dafür recht am Dominieren. Wie mir BSCler auch vor dem Game hat gesagt, findet der Taric einen richtigen Fail-Pick. Er hat da jetzt gerade ein Minion gestunt, was auch nicht wahnsinnig schlau ist. Und ja, jetzt tanzt er. Ich glaube, er ist ein bisschen ein Troller. Dafür noch nicht so FPS-Drops. Sich hoffentlich werden beruhigen. Ja, Toplane sieht aus, als würde der Renekton gleich First Blood abgeben. Der ist schon richtig am Kassieren gegen Wukong. What the fuck? Wukong nur ohne richtige Items macht er einfach brutalst fertig. Q geskillt. Boah, das hätte ich nicht gedacht. Ja, sieht sehr ein komisches Game irgendwie. Nach 6 Minuten noch kein einziger Kill. Lee Sin ist am Back gekommen. Zwar der Anfang Level 2, aber ja, das ist jetzt halt. Das ist sehr schlecht für den Lee Sin, weil der hat vor allem so Level 2, 3, 4 ist der richtig stark. Der stärkste Jungler, finde ich. Für die Early Levels und ja. Der Einzige, der mir Sorgen bereitet, ist der huere Malzahar mit der 50 Farm. Hey, what the f, der hat keinen verpasst. Farmt schön mit seinem hure E da. Ja, das ist der mit dem Draus weggefahren, der 7 50 gefahren, wieder rein. Krass. Krasser Scheiß. Aber der Renekton immer noch am Kassieren. Ich hab jetzt gedacht, er schafft's. Die Minions, aber da nicht gelangt. Was sehen wir hier auf der Botlane? Pink Ward. Hier sehen wir eine Farm. Was sehr Da ist das First Blood für den BSCler. Grandios. Tun wir das gleich rewatchen. BSCler hier. Im Farmen schön unauffällig. Nicht gleich nach unter Skarner. Jetzt im Speed Boost. BSCler perfekter Stun getroffen und Instant First Blood. Gehen wir wieder zurück zum aktuellen Geschehen, das etwa hier ist. Hat jetzt natürlich einen schönen Vorteil. Lee Sin wird zurückgeschickt. Oder ein Pink Ward vom Renekton. Richtig defensiv, er ist schon richtig am Kassieren gegen Wukong. Krass, hä? Richtig krass. Boah, du. Ich würde mich zu Tod aufregen. Der kassiert, der wird noch ein Problemfaktor sein, du. Sieht im Farm aus. Aber er hat farmt, der Wukong. Das ist ja mal interessant. Und jetzt kommt der Skarner. Er hat seine Ulti. Das gibt auch einen Kill. Hat er seine Ulti? Nein, er hat sie nicht. Einmal, jetzt hat er sie. Nein! Nein! Nein, nein! Nein, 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 der Skarner hat der. Oh Gott, come on! Nein! Nein, der Skarner hat. Das müssen wir nochmal anschauen. Also, grandiose Plays vom Skarner. Kommt hier von oben. Hat das Gefühl, er ist der Overpro. Wukong wird gestunt. Jumpt, dann tut er, obwohl es ein fucking Pink Ward da hat, hat er gar nichts Besseres zu tun, als die Kopie vom Wukong zu ulten. Meine Fresse. Zurück zum Hauptgeschehen. Botlane ist ja richtig am Verkacken. Twitch, pff, der ist richtig am Verschießen. Aber der Malzahar, most farm in game. Der geht halt ab. Er hat keine Boots. Interessant. Obwohl er vorher gegankt ist worden. Geht auch auf Full Farm. Der Gayrick ist so richtig am Feeden. Also am Verkacken da. Ulti vom Malzahar draussen. Aber hat nicht viel gebracht. Die wollen zu viert. Kann Botlane ganken. Full tryhard. Renekton und Skarner und natürlich der Troll Wukong kommt wieder. So ein Spacko. Der BSCler hier räumt er schön auf. Ulti, Double Kill. Oh, perfekt. Perfekt. Es schmeckt nach Gold für einen BSCler hier. Macht das perfekt. Kommt schön auf Botlane. Rapen. Jetzt geht er zurück. Oder auf seine Lane, oder geht. Ich glaube, er geht farmen. Jupp. BSCler ist so ein richtiger farmgeiler Siech mit der Syndra. Was halt auch ultra schnell geht. Der Skarner stealt ihm aber hier der Blue Buff schon wieder. Oder schon. Das ist interessant. Das würde mich stressen. Ich glaube, das stresst die BSCler als Syndra sehr, weil die ja mana-lastig ist wie nichts. Weiter geht's. Es steht 3-0. Sie haben 3300 Gold mehr, also das Blue Team. Und ja, was der Lee Sin da macht, weiß ich auch nicht. Also er geht auf Full AD, obwohl er DC hatte. Nicht wahnsinnig schlau. Das Skarner ist in Mitte am Taxen. Er ist ein kleiner Hurensohn, der Skarner. Aber er ist recht gut. Er ist auch überhaupt nicht behind, er ist Level 10. Weil er eben alles fa schön farmt, immer Blue hat. Natürlich die Camps ultra schnell cleart mit seinem Q. Und er hat ja einen geilen Skin, also. Er wollte noch ein böse. Da ist der Renekton gedived worden. Tja, Renekton. Das kann böse enden. Für den. Hat der Lee Sin tatsächlich. Das ist blöd. Und der Wukong macht auch den Tower. Aber während meanwhile, Botlane. Der BSCler. Der BSCler. Müssen wir rewatchen. Müssen wir rewatchen. BSCler hier. Gleiche Level wie der Malzahar. Einfach mal bretscht. Drei Spells, Ulti, One-Shot. Malzahar hier ohne jegliche Chance. Hat seine Ulti nicht mehr auf Cooldown gewesen. Krass. Oder hat sie, glaube ich, sogar eingesetzt. Ohne jegliche Chance. Dwayne hier. Die stirbt. Das ist nicht sehr gut gewesen. Das ist jetzt ein Shutdown. Ah nein. Jetzt ja. Nicht mal so bad gewesen. BSCler ist hier richtig am Rapen. Es hat ein 4-0. What the fuck? 4 von 6 Kills. Krass, hey, der wird gleich gegankt. Uiuiui. Ui. Da ist der Turret weg. BSCler, schauen wir die Bilder an. Komische Maske, da schon 15. Er hat schon 30 Magic Pen. Jetzt geht er auch auf Deathfire oder ich weiß, oder was, ich habe keinen Plan von den Items, bin ich ein Noob. Ich spiele nie mit Lane, ich spiele nie AP. Was macht man schon wieder aus dem und dem? Der Kill, kann das sein? Oh ja, keine Ahnung, Alter. Ich bin auch ein bisschen eingerostet mit dem Commentary, merkt man vielleicht. Aber ist egal, also. Weiter geht's, was läuft Botlane? Botlane will sie pushen. Dwayne ist aber da, Level 10. Schöner Dodge. Aber das ist vielleicht mal auf das Cannon Minion gehen, das macht nämlich der Damage hier. Und jetzt hat's. Sie kümmert sich gar nicht ums Farm. Der Skarner! Da hat er gultet. Ich sage immer aber der Skarner ist halt Level 11. Da hat er den Lee Sin geultet. Aber Dwayne ist nicht da gewesen. Was will man da machen? Dwayne ist nicht da gewesen. Natürlich ein bisschen dünner. Der BSC ist gecatcht worden. Aber er kommt. So in der Best Ult. Und das ist BSC-like. Aber er ist verreckt. Das ist scheiße. Die hure Range von dieser Ulti ist einfach richtig gemein. 300. Pff, so ein kranker Scheiß. Der Skarner sollte sich verpissen. Der Skarner sollte sich verpissen. Ah nein, er hat baitet. Wayne. Wayne, Wayne. Das blöde Unsichtbare. Hahaha, hat er gelacht. Renekton. Wie läuft's beim Renekton? Er hat das Sunfires. Der andere geht auf Trinity. Ich würde mal sagen, Phage ist schwächer als Sunfire. Und wieso ein Vampiric? Hä? Er spinnt. Ich gemeint, er geht auf Trinity, dann kauft er sich ein Vampiric. Und er hat nur mal ein Bild verkackt. Er wäre eigentlich besser gewesen. Ja, der hat es verkackt mit dem Bild. BSCler hier 5-1, no Assists, alles KS. Nein. 120 Farm, decent nach 18 Minuten. Hat schon mehr gehabt, aber gleich decent, sage ich ja. Skarner hier, der Skarner, der ist richtig stark. Ja. Der ist wirklich Level 12 hier, what the fuck. Dragon ist gemacht. Malzahar gestunt und fast tot, das ist krass, der ist richtig squishy. Der ist richtig squishy. Dem Lee Sin kann nicht mehr jumpen, tot. Der Zähler seine ersten zwei Assists hier. Ja, und das Game ist, das können die Gegner jetzt fast aufgeben. Hey. Das ist so gut wie gewonnen. Der Renekton macht hier der Zeug fett. Ja, die haben verloren, das Purple Team. Ausser wenn die sind ja 8, 9K Gold hinger. Aber der Renekton ist verletzt, der Malzahar, sneaky ist er gekommen, instant one-shottet. Aber da der BSCler, er ist unser Held, er ist unser Carry. Macht alles fertig hier. Syndra. Sein Lieblingschampion ist halt Ahri. Aber Syndra passt eben auch super zu ihm. Ein richtiger One-Shotter Assassine. Ähnlich wie die Ahri. Das könnte der Throw sein. Das könnte der Throw sein. Das könnte sein. Aber 3 gestunt mit dem Q, perfekt. Mit dem E, sorry, mit dem Q. Gut, Lee Sin. Good job. Oh, der BSC. Jetzt, das ist Double Kill. Die haben auch schon aufgegeben, also beim BSC im Live. Ich denke kaum, dass die das noch drehen. 14-4, richtig viel K, richtig viel Turrets hinter. Wukong pickt, Taric pickt gegen so viel AP. Und gegen Trude, das ist richtig scheiße. Das pickt der Taric. Nee. Jetzt kommt der Bait. Es ist kein Ward. Aber er haut gleich ab. Er schmeckt's. Der Wukong schmeckt's. Unsichtbarer Scheiß Wukong. Und schon ist er weggetrollt. Buffs sind da. BSC bekommt vielleicht seinen ersten Blue Buff. Das wäre unglaublich. Er hat auch noch einen Magic Pen gekauft. He? Sieht so aus. Syndra mit ihrem dauernden Q kann sie natürlich recht gut den Blue machen. Und hey, da ist der Lee Sin. Schaffen sie das Comeback? Das wäre richtig. Wenn sie das throwen, dann wäre es natürlich ein bisschen blöd für den BSCler, weil der ist hier richtig gut dran. 226 AP. Richtig viel Gold eingesackt. 8000. Im Gegensatz zum, ja, wenn sie jetzt nicht so einen Baron Throw oder irgend so etwas gibt, hey, könnten sie es eigentlich safe gewinnen. Jetzt haben sie den Inhib. Und der Lee Sin von hinger. Verliert fast 1-on-1 gegen, ja, und der Taric ist tot. Und kommt der Malzahar, Mighty Malzahar. Ui, der Damage. Schau nach nach der BSCler. Das ist ein Win. Inhibitor weg. Early Inhibitor bekommen. Da sind sie ja schon fast schon beim Inhibitor Turret. Da oben haben sie auch schon einen zerstört. Es wird sehr schwierig für das Purple Team, da noch etwas zu reissen. Was der bildet, weiss ich immer noch nicht. Wieso geht er auf billige Wasser? Keine Ahnung, ist das der BSC? Hier geht Party ab, BSCler. Instant tot. Wukong weg. Und der Silverlight hier als Sünder, das könnte es jetzt schon enden, glaube ich. Nein, jetzt hat er sie eh gefailt. Noob! Da kommt der Stealth! Der Stealth! Da ist Shutdown. Und der Double Kill. Vom Zeug, oder? Ja. Da hat der Surrender Vote schon gefehlt. Die werden auch nicht aufgeben, schade für den BSCler. Ja, die glaube auch noch am Malzahar, dass er kann einfach instant Syndra ulten oder Vayne und die ist dann einfach useless. Aber das kann er eben nur auch 86 Sekunden. Aber es macht halt kranken Schaden. Stackt auf mehr als eins, die Ulti, und macht schon 400 Grundschaden. Das ist richtig krank. What the fuck? What the hell? What? Das ist krank, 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 krank. Und dann silencen. Ja, der Malzahar der kann das ganze Team silencen, wenn er richtig trifft. Und Vayne ist out of position. Aber sie tumbelt, macht der OP Schaden. Der Malzahar hat keine Ulti. Jetzt hat er sie aber. Der Tumble. Jetzt ist sie greedy über Golems. Sie hat wegtumbeln. Ja, macht sie gut. Jetzt bekommt sie Unterstützung. Jetzt kommt sie von hinten. Barrier ist draussen vom. Was macht der? BSCler. Jetzt hat er gefailt, jetzt hat er gefailt. Der flasht er weg. Man merkt, dass er Syndra liebt. Richtig geiler Champion für den BSC. So tam tam. Halt auch schwierig, aber wenn man es auch kann, ist sie hure stark. Jetzt sollte sie eigentlich mit dem Vorteil. Da ist der Twitch geultet worden und sofort weg. Eieiei, hat er sich zu weit gewagt. Und die könnte jetzt endlich aufgeben. Das ist der zweite Inhibitor. Und jetzt auch noch unter der dritten, wenn sie tryharden. Und es ist ein Ranked, also bei uns sind sicher tryharden. Mach sich Weg zu dem. Klar. Vorher noch ein bisschen Poke. Weil BSC kann auch gut poken als Syndra. Wie ihr seht, der Schaden ist einfach ein Witz. Ein Witz ist der Schaden. Krass. Wukong Ulti. Und Zeug ist auch geultet. Sie hat aber noch einen Kill geholt. Aber da kommt der Renekton räumt auf. Inhibitor ist down. Stun und der ist auch tot, der Tigeric, und sie werden es enden. Das sieht aus. Herzlichen Glückwunsch, BSCler. Du bist der Gold GT. Du bist der Sir OP. Du bist einfach. What the fuck. Du bist dann noch das letzte von den Promo Games gewesen, also wirklich. Aber es ist fertig. BSCler ist Gold. Unglaublich. Krass, krass, krass. BSCler ist Gold. Also, könnt ihr mal gratulieren in den Kommentaren. Weil da, und da haben wir noch Skype bekommen, das war auch die Nachricht gewesen: "Ich bin Gold! Ah!" Also, bis gleich. Gratuliert dem BSCler und tschüss.